Nummer 4. So, die Lautstärke perfekt. Man kann es mit Kabel benutzen oder mit Batterie. Das ist das Schöne. Da kommen diese dicken Monozellen rein. 1, 2, 3. Ja, das ist sehr praktisch. Batterien reinmachen, mitnehmen zum Camping, zum Zelten, im Garten. Ich brauche zum Beispiel im Garten keins, aber wer braucht halt, ne? Aber was mir gefällt, die Lautstärke. Sehr schön. Ich mache jetzt mal aus. Die Antenne kann man hier natürlich einziehen, dann zur Seite kippen und den Griff dann erst zur Seite klappen. Das ist ein bisschen unpraktisch gelöst hier, weil wenn die Antenne draußen ist, kann man den Griff nicht umklappen. Aber das ist nicht so schlimm. Dann macht man das halt so und macht es so rum. Im Großen und Ganzen ein tolles Radio. Sehr gut verarbeitet, Sound okay, Kunststoff, so Silber, nicht so schwer im Gewicht. Jedes Kind könnte es in der Hand tragen. Machen wir das Kabel ab. Es sieht gut aus. Von der Optik her, Handhabung, alles perfekt. Anti-Rutschfüßchen da unten, damit es nicht wegrutscht. Wie gesagt, Batteriefach. Dann war hier an der Seite noch ein Kopfhöreranschluss. Hier kann man den Sender selber einstellen. Perfekt. Ja, das ist das Radio jetzt. Hier ist die Lautstärke. Heißt das Teil und die Fans, die feiern es krass. Jetzt neu hier für euch bei der Also ist schon mit Hi. Hey, hier ist Grow. ziemlich laut. Verarbeitung ist super. Das ist halt so richtig retro gemacht. Hier zum Einstellen die Sender. Und dann hat man halt hier hinten noch so ein richtiges Batteriefach, wo die großen Batterien reinkommen. Hier ist Netzstecker, Antenne, Tragegriff für die Sender zu verstellen, Lautstärke, hier FM, AM und hier kann man dann noch Ton ein bisschen erhöhen. Das ist jetzt mehr Höhe. Und das ist ein bisschen dumpfer, mehr Bass. Jo. Ansonsten gibt es nicht viel zu zeigen. Es ist halt was für Retro-Fans, sage ich mal.
Pas de longues perturbations à traverser. Nouveau point de trafic plus complet à 14h03 pour vous confirmer que ça freine légèrement pour la sortie si pour les plages. Fun Radio. Je n'ai jamais eu grand chose à leur dire, mais je les aime depuis toujours. De temps en temps, je vais les voir. Je passe un dimanche en Loir-et-Cher. Ils me disent, tu vis sans jamais voir un cheval à hibou. There'll be good times again for me and you. But we just can't stay together, don't you feel? E questa è Radio Zainet, frequenza 693. How I once loved you. But it's too late, baby, now it's too late. Something inside has died and È sempre più bello. Skin